Hallo Freunde, da sind wir wieder mit einem neuen Video und dieses Mal kommen wir auch ohne Laptop und ohne Eigendiagnose aus, weil bei dem Fahrzeug hier, da haben wir ein akustisches Problem. Der klappert im vorderen Bereich bei unebener Fahrbahn und ja, ich habe mal unter die Motorhaube geschaut, ob da irgendwelche losen Teile sind, aber ist alles in Ordnung soweit. Sichtprüfung, liegt kein Hammer drin oder sonst irgendwas, was klappern kann. Ich würde sagen, wir schauen uns das Auto mal von unten an und gucken mal, ob wir da irgendwelche losen Teile oder ausgeschlagene Teile, Achsteile vielleicht, finden. Ja? Also, ich nehme euch mal mit unter das Auto. Donnerstag, 11:30 Uhr. Kfz-Meister Jürgen begibt sich auf die Suche nach einem mysteriösen Geräusch. Skeptisch fängt Jürgen an, das Fahrzeug zu inspizieren. So, Auto ist hochgehoben, wir schauen mal drunter. Uns lacht hier so ein bisschen Rost an. Das scheint ein Korrosionsversuch zu sein von Chevrolet. Klingt noch gesund. Ich sehe hier, dass die Reifen, oder der Reifen zumindest hier, einseitig abgefahren ist. Bei dem anderen sieht es auch nicht viel besser aus. Ja, das ist ziemlich glatt hier, dieser Abrieb. Und wenn das ziemlich glatt ist, dann ist das meistens ein Sturzfehler. Da müssen wir mal schauen. Klappergeräusche, gut. Jetzt haben wir hier die Stabi-Gummis, die sehen auch aus wie Hulle, aber die sind an und für sich noch fest. Also vom Stabilisator her kann das Klappern auch nicht kommen. Ja, ich würde sagen, ich wackel mal so ein bisschen an den Rädern, ob man da irgendwie was feststellen kann. Ah ja, hier habe ich minimales Spiel auf der Fahrerseite und hier rechts habe ich richtig derbe. Auch akustisch hört man, da ist irgendwas lose. Gucken wir mal, wo der Hund da begraben ist. Ja, der Stoßdämpfer, der ist auch so ein bisschen ölfeucht, aber das hat noch keine Bewandtnis. Aber das Federbeindomlager hier oben, das hat auf jeden Fall jede Menge Spiel. Und könnte auch für die Klappergeräusche verantwortlich sein. Ja, das gleiche hier vielleicht, weil da habe ich hier auch leichtes Spiel gehabt. Ja, da ist auch Luft drin, da oben, okay. Also die Federbeindomlager sind auf jeden Fall defekt. Ich gucke mal eben wegen der Spurstangenköpfe, ob wir da vielleicht auch noch irgendwo was haben. Das ist aber alles in Ordnung. Wir gucken hier noch mal so ein bisschen auf die Traggelenke hier. Das ist aber an und für sich hier auf jeden Fall spielfrei. Und auf der anderen Seite, ja, das kommt alles von oben, aber ich sehe hier diese Manschette hier von dem Traggelenk, die ist hier eingerissen und ja, die ist abgerissen. Und da lacht mich auch kein Fett mehr an, da sehe ich nur Spuren von Korrosion unter der Manschette. Also das Traggelenk ist auf jeden Fall trocken und muss ersetzt werden. Das heißt, wenn ich das ersetzen möchte, dann muss ich den ganzen Lenker ersetzen, weil das ein Bauteil ist. Und ja, dann dürfte das eigentlich gegessen sein, das Thema. Also Traggelenke, Federbeindomlager, also Traggelenk rechts ersetzen, beziehungsweise Lenker rechts ersetzen und die Domlager ersetzen und dann eben halt Spurensturz prüfen bzw. einstellen, obwohl man den Sturz bei dem Auto hier, glaube ich, gar nicht einstellen kann. Aber dadurch, dass die Domlager da oben Luft haben, verschiebt sich ja die Radebene hier und verändert dann auch den Sturz und die Spur. Wie gesagt, Achs vermessen, einstellen und fertig für diesen Fall. Okay.
Ja, und das war es auch schon wieder für heute. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen gefallen und wenn ja, dann lasst mir einen Daumen nach oben. Wir sehen uns auf jeden Fall nächste Woche wieder und ich sag mal bis dahin, haltet euch tapfer. Ciao.